Miteinander. Herzlich willkommen in dem neuen Jahr, im 2018. Wie ihr vielleicht schon bemerkt habt, ist unser Intro und unser Auftritt ist ein bisschen anders. Das weil neue Saison, neuer Auftritt. Ich hoffe, euch gefällt es. Ich müsst entschuldigen, wenn es vielleicht ein bisschen laut ist. Wir sind jetzt hier nämlich am Flughafen Kloten. Wir sind ein bisschen laufen, wie ihr ja schon gesehen habt. Bei schönstem Wetter. Wir wünschen euch aber alles Gute zum neuen Jahr. Hoffen, dass ihr gut gerutscht sind. Schöne Weihnachtszeit auch gehabt habt und schön gefestet mit euren Liebsten. Aber jetzt geht's voll Gas ins neue Jahr. Jawohl. Und weil wir ja im Januar immer so ein bisschen das Januarloch haben, haben wir für euch eine Überraschung. Und zwar verlosen wir etwas verlosen. Aber wenn ihr wissen wollt, was das ist, müsst ihr noch ein bisschen dranbleiben, weil wir haben noch etwas ganz Wichtiges, was wir euch mitteilen wollen. Und zwar haben wir ein riesiges, grosses Weihnachtsgeschenk bekommen. Sehr zufällig, und wir sind mega, mega, mega froh darüber. Genau. Und was das ist, das seht ihr jetzt. Es ist jetzt Mittwoch, der 20. Dezember, und ich habe mal wieder die Leiter im Auto. Und zwar haben wir jetzt relativ out of the blue doch noch einen Einstellplatz bekommen. In einer Halle, die erst noch näher ist. Und ja, jetzt ist 2:30 und jetzt gehen wir da das Wohnmobil zügeln. Yes! Ja, da ist er, unser Sunny. Schön verpackt. Schnee habe ich schon runtergepedelt. Wir haben ihn jetzt nochmal am Strom gehabt. 24 Stunden, fast 24 Stunden. Weil wir haben ja noch das Problem mit unserer Starterbatterie, dass die nicht so recht kommt. Ich hoffe, das klappt jetzt alles. Jetzt warte ich noch auf Fabienne. Auspacken und dann ab an die Wärme und vor allem unter Dach. Das Womo ist wieder frei und jetzt muss das da muss jetzt nur noch wieder versorgt werden. Alles schön parat. Gut vorbereitet, ist schon halb auspackt. Schon halb eingepackt? Je nachdem, wie man es anschaut. So. Wir haben es geschafft. Das Schwierigste haben wir schon mal. Jawohl, jetzt geht's weiter. Jetzt müssen wir dann schauen, ob das Auto noch anläuft. Die Stunde der Wahrheit wird er anspringen. Er springt an. Und jetzt ab unter das Dächli. Tschüss zusammen. Ja, wir haben es geschafft. Wir zeigen euch jetzt neu die Heim vom Sunny. Ja. Ist also ganz schön eng geworden. Hat ich müssen die Ohren hinterlitzen. Oh ja. Aber hauptsächlich er ist heute trocken. Wie man hier sieht, war es also schon ein bisschen eng gewesen. Aber wir haben es reingekriegt. Ja, und jetzt sind wir wieder daheim. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wir sind mega froh, haben wir jetzt so einen Platz bekommen. Ja, mega. Es ist einfach so viel entspannter. Man weiss, wenn es draussen hudelt, fetzt, schneit, stürmt. Es ist einfach, das Wohnmobil ist in Sicherheit, das ist perfekt. Am Sunny geht es ab sofort immer gut. Genau, sogar Strom hat er. Ja, das freut uns sehr und jetzt kommen wir zu der Verlosung, die wir euch versprochen haben. Jawohl, die ist noch eine glatte Geschichte, gell? Ist eine glatte Geschichte und zwar hat mich der, sorry Florian, der Florian Prinz Hat uns angeschrieben und zwar hat er eins von seinen Büchern gesehen in einem Vlog, den ich gemacht habe, wo ich alleine im Jura unterwegs war. Das zeigen wir da. Und hat dann gesagt, ja, er hätte jetzt eine neue Auflage von seinem Buch und er würde uns da gerne zur Verfügung stellen für zum Verlosen. Und das machen wir natürlich herzlich gern. Das heisst, ihr könnt jetzt. Also an dieser Stelle noch herzlichen Dank an dich, Florian, dass wir von dir so Bücher bekommen haben, die wir gerne unseren Zuschauerinnen und Zuschauern verlosen. Genau. Wir finden es mega cool. Danke vielmals. Danke vielmals. Und zwar sind das Wohnmobil-Logbücher. Wie schon gesagt, wir brauchen selber eins, weil unseres allerdings noch fast leer ist und wir quasi noch die alte Ausgabe haben und wir euch die neu geben. Verlosen wir jetzt solche Logbücher und zwar nicht eins. Entschuldigung. Nicht zwei. Nein. Drei. Oh, Entschuldigung. Drei. Drei Bücher. Drei solche Logbücher könnt ihr gewinnen. Und das ist ganz einfach. Das Einzige, was ihr machen müsst, ist unseren YouTube-Kanal abonnieren. Dann Daumen nach oben geben und einen Kommentar anschreiben, warum ihr das Logbuch gerne hättet, wo ihr dann die erste Reise macht und wie ihr das würdet benutzen. Genau. Drei Sachen müsst ihr also machen. Wenn ihr das gemacht habt, Einsendeschluss, wenn man dem so kann sagen. Also mitmachen kann man bis Mitmachen kann man bis am, ich habe es aufgeschrieben, 21. Januar, das ist jetzt 11 Tage, habt ihr Zeit, also gebt alles, schreibt, Daumen nach oben und den Kanal abonnieren. Genau. Und schon sind wir dabei. Und dann tun wir das auslosen und ihr seht, wer das gewonnen hat, zeigen wir euch am 24. im Vlog. Also in 2 Wochen. Genau. Heute in 2 Wochen zeigen wir euch, wer gewonnen hat. Es gibt dann 3 Gewinner von so einem Buch. Jeder kann nur eins gewinnen, also es gibt dann einfach 3 Gewinner. Aber das werden wir ja dann sehen, wer das ist. Ja, ich bin schon mega gespannt. Ich auch. So oder so wünschen wir euch jetzt eine schöne Woche. Wir drücken die Daumen für alle, die mitmachen, dass das Glück auf eurer Seite ist. Wir haben unser Glück schon gefunden. Mit dem super Weihnachtsgeschenk. Ja. Sind wir wirklich froh. Ja. Und ja, dann wünschen wir euch noch eine ganz schöne Zeit. Habt euch Sorge, bleibt gesund. Bis zur nächsten Woche. Mal, wenn es wieder heisst: Svefa on Tour. Tschüss zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst: Svefa on Tour.